now we're just preparing for the evening show, Sebastian. And there's a lot of detail involved, and with the change of clothes as well, we just want to maybe take it down a little bit more for the evening and sort of have it a little bit more romantic. And what we're doing is building up the shape. We pre-cut quite a lot. So we got this tight little undercut, not short but very tight. And we kept a lot of length in the fringe that we're gonna create the shape on stage. Sebastian ist für mich das kreativste Brand, das ich kenne. Sebastian ist Avantgardist. Ich finde es schön, wie Sebastian die Branchen vernetzt. Nicht nur Haare machen, sondern auch in die Kombination mit Fashion, mit Musik und Design. Was überhaupt das Ganze auszeichnet, ist die Liebe und die Leidenschaft, mit der wir alle Haare machen. Also es macht einfach total Spaß, zusammenzuarbeiten. Ja, die Inspiration kommt eigentlich schon von unserem Visionary, von der Karen Roche, weil sie ja eben extrem viele Swarovski und Kristalle in ihren Brillen verarbeitet und eben das ja auch sehr gut zu unserem Initiative passt mit Shinecrafter und alles um Reflexion geht, und das wollten wir eben auch im Make-up umsetzen. So it's gonna really show off every emphasis of what we're here for, is to show like as much shine as possible, all elements. Sebastian hat einfach die innovativsten Produkte. Für mich ist Trillian ein Produkt, das ich nie mehr missen möchte. Also auch sowohl im Salon als auch bei Shootings und bei Styling-Veranstaltungen. Ja, jetzt mit Nightshade Masquerade, Shinecrafter natürlich, das neue Produkt von Sebastian, das Glanzwachs. Ein gutes Produkt, weil es eben so facettenreich ist. Also Haarsprays, alle drei davon, es sind Shape of Fear, Zero Gravity und Reshape, weil das sind so meine Lieblinge, die dürfen nicht fehlen. Ich bin leidenschaftlicher Friseur und Make-up-Artist und ich lebe meinen Traum. Auf jeden Fall habe ich schon immer sehr viel auch für mich lernen können bei Sebastian, und ich habe auch Freude, dies weiterzugeben. Always feel it.